Zelt habe ich aufgebaut. Ich habe jetzt das Lanshin Pro 1 vom Autobuddy, weil mein Geartop ja kaputt ist. Brauchte ein bisschen Unterstützung beim Aufbauen, mal das erste Mal aufbauen, aber jetzt steht's cool. Die Jungs sind da hinten mit den Hängematten der Autobuddies hier und der Korax ist hier vorne gleich. Ja, Wetter sieht leider nicht so geil aus. Es geht hier natürlich ein ziemlicher Wind über die Gruppe. Ja, bläst ganz schön und es ist ein ganz leichter Nieselregen und halt die ganze Zeit auch der Nebel in der Luft. Also es ist schon ordentlich frisch. Ich habe jetzt mein nasses T-Shirt ausgezogen, jetzt habe ich langes Unterhemd, mein Hemd und die Krüziberg-Jacke. Und aber ich merke schon, die wird außen feucht, die ist zwar wasserabweisend, aber ich werde noch gleich noch meinen Ridgeline-Smog drüber ziehen. Ja, und dann müssen wir mal gucken, ob hier, wie hier die Holzsituation ist für ein Feuer. Dass wir mal ein bisschen Wärme reinkriegen noch hier. Wie gesagt, ich denke, es wird kälter werden hier auf jeden Fall wie gestern, weil es einfach feuchter ist. Ich werde jetzt noch ein bisschen Hygiene betreiben. Ich habe heute Morgen verpeilt, Zähne zu putzen. Jetzt waren wir ja vorhin essen, jetzt mache ich das noch schnell. Vorhin waren wir noch in so einem Haus, fällt der Name gerade nicht ein. Nochmal schön Wildschwein-Bratwurst, Rotkraut und Kartoffelstampf gegessen, war sehr lecker. Noch eine schöne Weißweinschorle und einen Kaffee getrunken und dann haben wir uns auf den Weg gemacht, hier den Berg hoch. Also jetzt erstmal ein bisschen Zähne putzen und dann sehen wir uns gleich nochmal. Ich nehme den Morge jetzt hier. So, ich mache jetzt noch etwas größere Stückle. Dann kann man die auch noch mal spalten. Ja, Herr Schmeiß. Ja, wie ihr seht, ist es schon sehr dunkel. Wir sitzen schon seit 2 Stunden am Feuer und genießen gute Gespräche, tiefsinnige Gespräche. Und bei mir gibt es was zu essen. Ihr dürft übrigens weiterreden, wenn ich will. Wir müsst ja nicht leise sein. So. Das macht es mir gerade ein bisschen... Ja, ihr lacht mich einfach. Denkt, ihr dürft mich gleich ausleihen, alles klar. Ja, bei mir gibt es heute wieder Treckungnahrung. Diesmal gibt es... Wusstest du das denn nicht? Jetzt das Video im Arsch. Nein, nehme ich genau so mit. Was machst du denn? Ja, du kannst ja nicht reden. Der Siki isst heute Abend ein super leckeres Trockennahrungsessen von C2 Summit. Was isst denn du eigentlich? Pasta Bolognese. Pasta Bolognese. Und das Schöne ist, guck mal, dazu trinke ich dann einen Rotwein, einen Trollinger. Ja, sehr geil. Geil. Übrigens haben wir gestern drüber gesprochen. Ich habe es noch nicht probiert. Vielleicht darf ich nachher mal Du probieren. darfst natürlich. Das wäre geschmacklich viel besser wie Tactical Food Pack. Und Ja. wenn ihr das noch nicht gewusst habt, ohne das könnt ihr draußen gar nicht überleben. Kann man so stehen lassen, ja. So, Freunde, jetzt werden wir mal die Pasta probieren. Mache ich die da raus, lasse ich sie da drin. Entscheidungen, die das Leben. Machen wir es doch so. Also, Entschuldigung, wenn das nicht geil ist für eine Tütending. Heiß. Die ist saugut. Ich finde die saugut. Wow, das sind richtig coole Nudeln. Die ist richtig schön fleischig. Fleisch. Schön Tomate. Danke. Ich mache jetzt noch Pfeffermei. Ja, ein Boah, bisschen, gut. bisschen Würze kann noch rein, aber der prinzipielle Grundgeschmack ist jetzt gut. Aus dem Globetrotter ist halt Samitoid, ist halt die Das ist Die Marke halt. Europäische Marke von Mountain House. Ja, stimmt. Mal mit dem Rotwein schön runterspülen. Ah, hier, warte mal. Die dann wieder um 21:30 Uhr in den Oh, 21 Uhr. Mittlerweile ist 10:10 und wie ihr euch denken könnt, habe ich dann die letzte Zeit dann einfach gar nicht mehr gefilmt. Ja, also war bis jetzt wirklich sehr, sehr geil. Hab viel Spaß gehabt und eine gute Zeit. Ich wünsche euch eine gute Nacht und den anderen auch. Bis morgen früh.
Ja, geschlafen habe ich eigentlich ganz gut, war wieder sehr angenehm warm. Und das Schöne ist, ich habe gestern gedacht, ich habe meine Taschenlampe verloren. Sie ist wieder aufgetaucht. Sie lag im Schlafsack. Ja, die anderen sind auch schon alle wach. Matze hat mich mit Feuerknistern und Drohnenfliegen geweckt. Und dann habe ich gedacht, okay, leck mich am Arsch, dann stehe ich eben auch auf. Ne, so rum ist besser. Und ja, jetzt Sache mal so ein bisschen zusammenräumen, Frühstück machen. Und dann schauen wir mal, wie es weitergeht. Die Jungs gehen ja heute noch mal eine Nacht nach draußen. Der Tobi und ich, wir gehen heute schon nach Hause. Du hast es gerade gesagt, ne? Guten Morgen. Noch so eine Nacht wäre noch ganz cool gewesen, ne? Ja, wäre geil. Ja. Also eine Nacht hätte ich auch noch Bock. Aufs Laufen dahin hätte ich keinen Bock, muss ich ehrlich gestehen. Heute ist nochmal die lange Strecke, ne? Ja, ja. Genau. Doch, guck mal hier, Sonnenschein, wir hätten perfektes Wanderwetter heute. Das stimmt, ja. Und so ein bisschen blutet mir das Herz, weil wir hier auch eine richtig gute Zeit haben. Du hättest am Freitag zum Timo sagen müssen... Da Frischkäse, Körniger Frischkäse? Nee, Buko. Frischkäse. Nee. Kölnig ist er erst seit gestern Abend. Was? Kölnig ist er erst seit gestern Abend. Ich esse hier Porridge, weißt du so. Ja, ne? Aber hat, gell? Ja. Ja gut, das sind 200 Milliliter, habe ich so, 150. Da würde ich, glaube ich, einen Löffel machen, wenn du das jetzt... Ein? Oder 1,5, ja. Oder Also gut. Mach dir einen starken Kaffee, wenn du... Was muss ich jetzt machen? Ja, warte mal. Hier so an dem Ding ziehen, oder was? Ja. Ah ja, okay. Genau. Weiter. Noch ein Stück auseinander. So, jetzt tust du es dann so, wie sie jetzt oben drüber. Und diese Nippel da, die man da so einklappen kann, was ist mit denen? Nee, du ziehst einfach nur rüber, dann hakt das in den Rand ein. Ach so, dafür ist es da. Genau. Das ist da das einhakt. Kaffee ranbringen. Das ist irgendwie nicht schlecht, ne? Dann kannst du auch gleich verbrennen. Auch, ne? Schinkenwurst, jo. Morgen. Schinkenwurst. Du Arsch, ich hab's auch voll geglaubt, Alter. Das war die richtige Antwort. Die Nachteule. Hey Tom. Halt am Maul. Guten Morgen, mein Lieber. Wir haben hier ein ernsthaftes Problem. Wir bräuchten einen Fachmann, der mit dem Messer betonieren kann. Ich mache hier einmal die Runde. Wir beschäftigen uns gerade mit der sehr tiefgründigen Frage, ob du auch dein Gummer in den Baum hängst. Hast du eine Gurke, die du in deinen Weihnachtsbaum hängst, versteckt nach altdeutscher Tradition? So ungefähr habe ich das eben prophezeit. Ja. Nochmal den langen Stock bitte. Ja, wir sehen jetzt immer auf dem Rückweg. Die Jungs, die gehen jetzt noch zu den Autos, stellen die um. Ja, genau. Dann geht's zur, was hast du gesagt, Ramburg. Nee, genau, wir laufen dann von Ramberg aus hoch zu einer Burg. Ich glaube, die ist Ramburg. Ja, okay. Und von dort aus dann noch so 6-7 Kilometer zum Trekkingplatz Äußertal. Wo wir dann noch die letzte Nacht heute hier Halloween im Wald. Ja, stimmt, Halloween. Ja, grundsätzlich hätte ich ja auch noch Bock, aber die Zeit spielt da mir einen Strich durch die Rechnung. Dementsprechend fahre ich jetzt nach Hause. Tobi Kovacs fährt ja auch nach Hause. Und Maiko und Markus da hinten, die bleiben noch mit Matze unterwegs. Seid ihr jetzt zu dritt. Wird ganz cool. Ja, und war richtig geil. Ja, schön, dass du noch so spontan dazugekommen bist. Genau, hat wunderbar geklappt noch alles. Und war auch eine richtig coole Runde. Jetzt blinkt der Akku, Leute. Ich wechsle den und dann sehen wir uns gleich wieder.
guck mal, was wir hier gerade gefunden haben. Birkenrinde. War das nicht so, dass die auch nass brennt? Ich meine, wisst ihr das? Birkenrinde? Hier, da liegt sie. Die brennt auch, wenn sie nass ist. Quatsch. Ja. Und wisst ihr, woran das liegt? An den ätherischen Ölen. Ach, einen ätherischen Öl. Okay, wir sind jetzt fast am Ende des Abstieges angekommen. Ich danke euch für das geile, unterhaltsame Wochenende. Sehr schöne Gespräche über tatsächlich Gott und die Welt. Ja. Sehr intensiv, ja. Und ich freue mich auf nächstes Mal. Wenn das Video gefallen hat, natürlich Daumen nach oben da lassen. Hier unten könnt ihr den Kanal kostenlos abonnieren und die Glocke nicht vergessen, damit ihr über die nächsten Videos informiert werdet. Jungs, ich danke euch. War mir eine Ehre und eine Freude. Ja. Bis zum nächsten Mal. Matze, wir sehen uns ja sowieso bald. Also, ciao Leute. Macht's gut.